Moin Leute und herzlich willkommen zum ersten Teil unserer Bierzone-Videos. Für mich war es die erste Bierzone und ein absoluter Erfolg. Freut euch auf spannende Gefechte und geile Action. Wenn ihr unsere Ausrüstung und Gear sehen wollt, schaut gerne auf unserem YouTube-Kanal vorbei. Den könnt ihr natürlich auch kostenfrei abonnieren. Aktiviert die Glocke, wenn ihr nichts verpassen wollt, und schaut auch gerne mal bei uns im Stream vorbei. Und jetzt viel Spaß. So. Einen wunderschönen guten Tag. Was geht, Freunde? Wir sind am Start. Aufgerödelt. Bepackt. Wir haben Bock. Wird gut. Wetter ist, naja. So lala. Wir gehen runter. Wir gehen ins Spawn. Dann geht's rund. Alter. So. Einfach verschanzt und halten wir. Wir müssen nicht zwingend weiter verrücken. Hat sich einer nach rechts bewegt und zwei. Ich habe hier kein Schussfeld, zu viel Busch. Ich auch nicht. Da rechts, da rechts. Ja, ja. Verdammt. Null. Guck, schieß weiter, weiter. Bisschen weiter links. Ja. Okay, passt ihn. Wir sollen hier einfach nur halten. Hier geht's nicht gut. Schönes Ding. Da ist er wieder. Ja, verbindet sich gerade hinter dem. Wieder am Baum. Beschuss. So zwischen Gleise und Berg, oder? So wie der da. Was der war am Fuß im Anfang, aber Philipp! Ja? Komm mal vor! Nee. Na geil. Da liegt noch einer. Warte, da liegt noch einer. Da liegt noch einer von uns.
Oh Scheiße, Beschuss schon. Wir müssen zurück. Die schießen hier rechts durch, das ist scheiße hier. Oh Gott. Das kommt von drüben gerade. Aber hier hinter dem Busch sind auch welche. Hier hinter dem Busch sind auch welche. Deswegen sitzen wir eigentlich hier. Aber das kommt von drüben komplett durch. Alter. Ey. Sorry. Voll in der Schuss. Nicht schießen, gucken. Das Problem Rot. ist, kommt halt hier bald von hier rein. Rot, rot! Da liegt er. Hit, hit. Hit, Alter, das setzt hier rein. Aua, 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 das scheiß Ding, aua. Nachdem unser Einsatz bei Flagge 7 komplett gescheitert ist, sind wir in den Hauptspawn zurück, haben aufmunitioniert und nach Absprache haben wir dann die Map-Seite gewechselt, sind über die Bahnschienen hoch Richtung Flagge 13. Warum? Ganz einfach, für mich persönlich war es die dritte Bierzone. Alle 3 Bierzones insgesamt jetzt hauptsächlich oben auf der Hangseite gespielt. Die meiste Erfahrung, am meisten ortskundig, sage ich mal. Von daher eigentlich ein Heimspiel dort oben zu spielen. Haben wir so erklärt, haben wir so abgesprochen und schon ging es für uns ab Flagge 13 weiter. Das ist krass, ne? Ja. Oh, Scheiße.